Sich bewusst zu werden, was wir eigentlich alles haben, in welchem Überfluss und Reichtum, dass wir leben, wie gut das uns geht, das hilft zum Teil auch, die Leute ein bisschen zu bodigen, zu erden, wie man in gewissen Kreisen sagt. Und ich sehe einfach, dass dann, wenn ich dankbar bin für das, was ich habe, für das, was ich darf erleben, dann geht es mir generell schon ein bisschen besser als dann, wenn ich die ganze Zeit die Faust im Sack mache und ängstlich, traurig, verwirrt, aggressiv bin. Und das darf man eh auch sein. Es ist immer die Frage, wie lange man in diesen Emotionen verweilt. Ich wünsche euch alles Gute. Merci fürs Zuhören, merci für eure Zeit. Wenn ihr ein bisschen über das Gamen möchtet texten, könnt ihr das natürlich wie immer gerne in die Kommentare rein tun. Es freut mich auch sonst, euch das Feedback zu hören. Und im Anbetracht, dass ich das Video in den nächsten Tagen werde aufladen, kann es sein, dass ich dann alle anderen Videos auf dem Kanal kurzzeitig deaktiviere. Es scheint immer sehr interessant zu sein, für die Leute alles auseinanderzunehmen, was sie zu hören bekommen. Und mir wäre es ein Bedürfnis, dass man das Video eigenständig anschaut, eigenständig betrachtet. Und der Typ, der man dort redet, nicht als verpeilter Gamer abtut, der sowieso nur Call of Duty gespielt und nichts in der Birne hat, sondern als Mensch, der sich hier getraut, seine Meinung zu äußern und mit allen Feedbacks und dementsprechend auch Konsequenzen wird können umgehen. Ich wünsche euch einen schönen Tag, einen schönen Abend, einen schönen Morgen, wenn ihr euch das auch immer reinzieht. Und es freut mich gerne, von euch etwas zu sehen und zu hören. Ich möchte auch noch kurz den Screech ansprechen, der jetzt ganz schön am Biken ist, wenn ich gesehen habe in deinen Stati. Hey, finde ich super nice. Ich habe mir auch so ein Elektro-Mountainbike gezogen. Nicht ganz so wild, wie du, glaube ich, anpeilst. Aber ja, eben, das Leben geht weiter. Man ist vielleicht nicht mehr so viel am Gamen wie auch schon. Andere sind vielleicht viel mehr am Gamen. Und das ist alles in Ordnung. Habt's gut. Tschüss zusammen.